Konrad Ferdinand Meier Die sterbende Meduse Ein kurzes Schwert, gezückt in Nervgerechten, belauert Perseus bang in seinem Schild der schlummernden Meduse Spiegelbild, das süße Haupt mit müden Schlangenflechten. Zur Hälfte zeigt der Spiegel längs der Erde des jungen Wuchses atmende Gebärde. Raub ich das arge Haupt mit raschem Hiebe, Verderblich der Verderberin genaht, Wenn nur die blonde Wimper schlummern bliebe, Der Blick versteint, gefährlich ist die Tat. Die Mörderin, sie schließt vielleicht aus List die wachen Augen, Sie, die grausam ist. Durch weiße Lieder schimmert blaues Licht, Und zischte dort der Kopf der Natter nicht. Medusen träumt, daß einen Kranz sie winde, Der Menschen schöner Liebling, der sie war, Bevor die Stirn der Göttin angebinde, Verschattet ihr mit wirrem Schlangenhaar. Mit den Gespielen glaubt sie noch zu wandern, Und spendet ihnen lockenschüttelnd Grüße. In blühendem Reigen regt sie mit den Andern Die Freude hellen, die beschwingten Füße, Ihr Antlitz hat vergessen, daß es töte. Es glaubt, es glaubt An die barmherzge Lüge des Traums. Es lauscht dem Hauch der Hirtenflöte, Der weichmelodisch zieht durch seine Züge. Es lächelt still, Von schwerem Bann befreit, In unverlorener erster Lieblichkeit. Der Mörder tritt an ihre Seite dicht, Und dunkler träumt Medusens Angesicht. Ihr ist, sie habe Hass empfunden schon, Vor sich geschaudert, Dumpf und bang gelitten. Die Menschen habe scheu sie erst geflohen, Dann ihnen nachgestellt mit Meuchlerschritten. Sie sind, was Unheilbares sie gequält, Daß sie dem eigenen Leben Feind geworden, Und anderes Leben sich ergötzt zu morden. Sie sind umsonst, Ihr Helds der Traum verhehlt. Die grause Larve, die sie lang geschreckt, Ist wie mit einem Purpurtuch bedeckt. Das Grauen ist aufgelöst in Seligkeit, Begonnen hat der Seele Feierzeit. Der Dämmer herrscht, Das harte Licht verblich. Als eine der Erlösten fühlt sie sich. Sie fürchtet keines Schreckens Wiederkehr, Sie weiß, die Qualen kommen nimmermehr, Nein, nimmermehr, Und nun ist alles gut. Sie liegt, Den Hals gebogen auf dem Rasen, Sie hört die Hirtenflöte Wieder blasen und lauscht. Sie zuckt, Sie windet sich, Sie ruht.